So ihr Lieben, einen wunderschönen guten Morgen von den Philippinen zu Dennis und Lins Dschungeltagebuch hier in Kansuy. Ja, mit dem Morgen geht auch hier gerade die Sonne auf. Wir haben ja gleich 7 Uhr, da ist unsere Lin. Heute unser Start vom YouTube-Kanal und ja, vielleicht ganz kurz eben zu uns, Vandenberg. Ich bin 37 Jahre jung und bin letztes Jahr, Anfang 2025, auf die Philippinen ausgewandert, genau. Und habe dann hier die Lin kennengelernt, direkt nach 2 Wochen, habe mich ja unglaublich verliebt. Ein ganz tolles Mädchen, passt wie die Faust aufs Deckel, wie man so schön sagt. Und ja, und jetzt wohnen wir hier bei Lins Familie, mitten im Dschungel, 700 Meter hoch über dem Meeresspiegel in Kansuy. Eine Gemeinde oder ein Dorf hier oben in den Bergen, direkt an der Highschool. Die Highschool, die es hier weit und breit gibt, mit knapp 300 Studenten. Da ist Maria, die Schwester von Lin, die geht gerade zur Schule. Ja, und hier kann man Englisch studieren, Spanisch, es gibt auch Deutschkurse, IT, Technik, alles Mögliche. Also aus allen Richtungen kommen die hier aus dem Dschungel, um gute Abschlüsse zu machen, um in die Welt rauszugehen. Ja, und wir sind live dabei mit unserem Barbecue-Store. Lins Mutter hat hier schon seit vielen Jahren ein Bistro und kocht jeden Morgen und Mittag für die Studenten philippinische typische Gerichte und Snacks und Schulbedarf etc. pp. Und wir haben immer wieder mitgeholfen und haben dann seit Anfang dieses Jahres hier auf, ja, was heißt Vollzeit, aber ja, mit vielen Stunden täglich uns daran beteiligt, unseren Grill anzuschmeißen. Habe jetzt einen Smoker und machen hier ja, gegrillte Hähnchen, Hähnchenschenkel, Fleischspieße, Schaschlikspieße, Hähnchenfüße, Klassiker, Leber, Hotdog, Hamburger, French Fries, hausgemachtes Eis, Milchshakes, ja, und alles Mögliche. Also gibt ganz viel zu entdecken für euch auf unserem Kanal. Kulinarisch hat immer noch seinen Ursprung für mich, alles behalten, egal wo ich hinkomme. Ihr kennt mich ja, ich bin ja eingefleischter Gastronom. Genau, also ich bin Dennis Vandenberg, ich bin 37 Jahre jung, 11. April hatte ich Geburtstag vor kurzem, ja, gelernter Restaurantfachmann, habe mit einer Gärtnerausbildung jedoch damals angefangen, komme aus einer Gärtnerfamilie und habe mich immer schon der Natur und Fauna hingezogen gefühlt, mit Opa immer früher in den Wald gefahren, Pilze gesammelt, Baumarten hat er mir erklärt und alle möglichen Pflanzen erkundet und also jede freie Minute im Wald verbracht, also nicht immer nur vor der Playstation und vom Handy, wie das heute so üblich ist. Bin ich auch nicht unbedingt immer so der Freund von. Ja, und habe mich der Natur immer hingezogen gefühlt und deswegen auch immer schon mein Traum gewesen, in irgendein Land auszuwandern, wo es immer warm ist, wo immer die Sonne scheint, wo es immer grün ist und wo es einfach nur, ja, wo Natur und Menschen im Einklang sind. Genau, nach der Gärtnerausbildung habe ich mich dann doch für die Gastronomie entschieden. Ich habe immer schon nebenbei gekellnert mit 14 Jahren. Da ist was. Hä? Wait, I make a video. Ich habe mit 14 Jahren schon der Gastronomie irgendwo verpflichtet gefühlt, habe nebenbei gekellnert, Kleingewerbe angemeldet bei uns im Dorf. Wunderschön Niederrhein, wo ich herkomme. Viele Grüße nach Walbeck ins Spargeldorf. In der alten Friedenseiche, da wurde schon immer viel gerockt und abgedanced und da habe ich früher schon immer viel gekellnert und meine Leidenschaft für die Gastronomie entdeckt. Hab dann, da kommt die Nachbarin. Good morning, Mayom Buntag. Good morning. Say hello to Germany. Mayom Buntag. Ich habe mich dann immer schon in der Gastronomie, wie gesagt, hingezogen gefühlt. Habe dann irgendwann nach der Gärtnerausbildung dann im Anschluss eine Restaurantfachausbildung im Seehotel in Geldern gemacht. Auch an alle alten Arbeitskollegen, viele Grüße. Ja, und dann ging es raus in die Welt. Schwarzwald, Schweiz, Frankfurt. Von Golfhotel über Biohotel. Habe im Wellnessbereich auch viel gearbeitet, in der Kosmetik, was Hotel angeht. Ja, viel gekocht, auch in Küchen gearbeitet, also Management, also die komplette Hotellerie, Housekeeping, Bar, die ganze Hotellerie, eigentlich die ganze Kette durchgearbeitet und habe dann ja, alle Erfahrungen und meine komplette Leidenschaft und meinen Wahnsinn gebündelt und habe dann Ende 2017 mein eigenes Café eröffnet. Bauernhof Café Binnenheide. Mitten im Grünen, deine Auszeit im Grünen, ein wunderschönes Antikcafé, Kunstcafé, gepaart mit ja, einer ganz verrückten Küche. Also ich habe wirklich selber Gemüse angebaut, über 150 Kräuter gehabt. Wir haben hausgemachte Limonaden gemacht, wir haben Eier, Kartoffeln, Getreide, alles von den umliegenden Bauern gehabt. Also eine Palette von, ja, ich glaube 70% regionaler Kost. Hat sich dann wirklich zu einem Restaurant entwickelt mit großen Gesellschaften, bis zu 150 Personen, Hochzeiten, Geburtstage. Wir hatten schon 6 Tage die Woche immer geöffnet, von morgens bis abends Halligalli.
Ja, und ich habe immer schon gerne gesungen, auch schon unter der Dusche und habe mich dann laut Zeitung zum singenden Gastronomen des Niederrheins entwickelt. Also wir haben quasi die Gäste bedient, mein Personal und ich habe dabei gesungen. Wenn jemand Geburtstag hatte, habe ich Operetten rausgeschmettert, von Ave Maria über Bessame Mucho, über Quando Quando, habe die Texte umgeschrieben auf die Personen im Endeffekt mit ihren Eigenschaften, mit ihrer Lebensgeschichte und habe eigentlich vielen Leuten ein Lächeln ins Gesicht gezaubert. Ich grüße ganz lieb noch die Gäste der Binnenheide. War eine schöne Zeit und ja, jetzt geht es kulinarisch hier weiter. Wir sind zwar weit entfernt, aber wenn mal irgendeiner von euch hier in die Richtung will, kommt mich bitte besuchen. Genau, dann kam ja Corona, war eine sehr schwierige Zeit für uns. Wir hatten ja zweimal über ein halbes Jahr geschlossen, haben uns wirklich durchgekämpft. Ich habe viel nebenbei dann gemacht, weil der Laden zu war. Wir haben Gourmet-Pakete gemacht, die wir verschickt haben in umliegende Ortschaften mit Hausmannskost, mit Frühstückspakete, Candle Dinner, also alles quasi, um zu Hause unsere Gastronomie, unsere Produkte auch genießen zu können, auch wenn unsere Türen geschlossen waren. Ich habe Live-Shows gemacht, Kochshows, von Cocktailkursen über Weihnachtsdinner, Candle-Dinner für Gäste, die zu Hause quasi noch die Binnenheide live erleben wollten und habe für Firmen von bis zu 100 Leute habe ich dann vorm Laptop oder vorm Fernseher gekocht mit Kameras und dann wurde alles dann nach Hause live übertragen. Wir haben eine Weihnachtsbäckerei aufgemacht, wir haben 2-3 Monate Gebäck und Kuchen gebacken und uns vor Einkaufszentren und vor Blumencentern gestellt, weil die hatten ja noch geöffnet und haben dann da auch unsere Produkte verkauft. Aber wir haben uns also wirklich durch die Corona-Zeit gastronomisch durchgeschlagen. Ja, und dann ging es wieder los mit sehr wenig Personal. Viele sind ja in andere Branchen ausgewandert. Und im Endeffekt war dann der große Knall gewesen, dass mein Pachtvertrag nicht verlängert wurde nach 6 Jahren. Ja, und dann bin ich natürlich erstmal ganz tief gefallen. Also wenn man so ein leidenschaftlicher, verrückter Gastronom ist, der wirklich seine Berufung in seinem Café oder seinem Restaurant gefunden hat, ja, dann ist es schon echt hart gewesen. Also ich war dann psychisch und mental echt fertig und war auch nicht mehr wirklich in der Lage, beziehungsweise dieses Konzept, was ich da hatte mit dem Singen und der regionalen Kost, die konnte man so nirgendwo anders mehr umsetzen. Das war einzigartig. Habe dann zwar noch mal einen zweiten Versuch gestartet, hat sich aber nicht so entwickelt wie geplant und bin dann auf die Fährte meines besten Freundes aufgesprungen, der auch schon immer auswandern wollte, der auch schon 10-mal hier auf den Philippinen war. Ich gehe mal ein bisschen weiter hier durch unseren wunderschönen, haben wir hier auch unsere Farm, da kommen wir auch noch später zu, mit ganz viel angebautem Gemüse, was wir verkaufen. Und die Schule fängt gerade an und deswegen ist es ein bisschen lauter, gehe ich mal hier ein bisschen ums Haus, ein bisschen die Umgebung sehen. Genau, und dann hat mein bester Kumpel gesagt, weißt du was, komm, jetzt lass uns doch mal losziehen, auswandern. Ich habe dann alles verkauft aus meiner Wohnung, die Wohnung gekündigt und innerhalb von, ich glaube, 1-2 Monaten war alles schon geritzt. In den Flieger gesetzt, gar nicht lange drüber nachgedacht und dann war ich am 1. Januar 2024 hier auf der Insel Cebu, zweitgrößte Insel auf den Philippinen. Ja, wir hatten auch vor, hier irgendwas zu starten, in puncto Selbstständigkeit, ein kleines Café zu öffnen, irgendwo am Strand oder eine Cocktailbar. Und ja, wie manchmal das Leben so spielt, hat mir dann die Liebe einen Strich durch die Rechnung gemacht. Also der Kumpel von mir, der Christoph, hat mir dann erstmal in den ersten Wochen hier so die Gegend gezeigt. Der war ja schon ein paar Mal hier. Wir sind in die Berge gefahren, in den Dschungel, zu den ganzen Wasserfällen und zu den Stränden. Und dann habe ich die Lynn kennengelernt, eine Freundin von dem Christoph damals gewesen. Die kannten sich schon durch seine Besuche hier in den Philippinen aus Aargau und durchs Internet. Ja, und dann kamen wir hier an, mitten im Dschungel, im Nichts, wo man dann wirklich nichts erwartet, dann plötzlich hier in den Bambushäusern und da stand Lynn in der Küche und ich habe mich direkt Hals über Kopf verliebt. Also ich glaube, das war der größte Seelenfrieden und die größte emotionale und psychische Heilung, die ich je erfahren habe, weil dieses Mädchen hat mir so den Kopf verdreht und wir sind seit dem ersten Tag, seit 18 Monaten jeden Tag zusammen, also eine unglaubliche Liebesgeschichte. Wir haben wirklich die gleichen Interessen, wir liegen uns nur in den Arme und das ist, also was habe ich noch nie erlebt. Also ich bin wirklich Hals über Kopf, also jeder Tag fühlt sich an wie am ersten Tag, Hals über Kopf noch verliebt und ja, wir erleben viele Abenteuer hier und wollen euch daran teilhaben lassen. Jetzt erst nach 18 Monaten. Warum?
Ja, weil ich auch erstmal selber ankommen musste. Wie gesagt, die Zeit nach der Schließung meines Restaurants, die war nicht einfach für mich. Ich musste erstmal selber runterkommen, hier meinen Frieden finden. Für mich irgendwo, habe auch viel meditiert erstmal am Anfang hier und Kraft aus der Natur geschöpft. Und ja, wie gesagt, seit einigen Monaten wieder hier auch beruflich mit einigen Standbeinen vertreten, mit dem Gemüseanbau und mit unserem Bistro und jetzt dieser YouTube-Kanal, wo wir hoffentlich ganz viele Abonnenten bekommen, die uns jeden Tag oder, ich weiß nicht, vielleicht ein Video in der Woche, was meint ihr? Wie oft sollten wir was posten, die uns begleiten und ja, hoffentlich dann das Ganze zu einem riesen Projekt machen. Hochzeit steht noch an irgendwann, auch das Ganze dann über unseren Kanal und wir wollen euch die ganzen Wasserfälle zeigen. Wir wollen mit euch ein bisschen reisen hier auf den Philippinen, das Alltagsleben zeigen, das typische Alltagsleben, weil man kennt schon viele Videos von den Philippinen, gerade so aus den Städten. Aber hier aus dem Dschungel, glaube ich, ist nochmal ganz was anderes, exklusive Videos. Wir haben viele Tiere hier, gestern noch eine Schlange hier beim Einpflanzen von Jungpflanzen noch gesehen. Und ja, wie gesagt, kulinarisch bin ich auch noch voll im Saft, also auch unser Barbecue-Store ist dann immer live dabei, wenn wir hier unsere ganzen Gerichte kochen. Gibt unheimlich tolle Gerichte hier auf den Philippinen, also da würde ich euch auch gerne einiges zeigen und ein paar Rezepte auch vermitteln, die ihr selber nachkochen könnt. Also ihr erhaltet auch viel in Deutschland auf dem Markt, was wir hier kriegen. Wir ernten auch viel im Dschungel. Hier ist doch unsere Nachtblüte, die ist aber jetzt schon größte Blüte, eine Pflanze, die es gibt, von der Drachenfrucht. Da machen wir übrigens selbstgemachtes Eis raus, auch so ein geiles Produkt von uns. Drachenfruchteis. Genau, brauchen wohl noch 2 Wochen. Kennt man auch aus Deutschland. Ja, dann würde ich mich mal verabschieden. Erstmal vielen Dank fürs Zuschauen. Erstes Video hier von unserem Dschungeltagebuch. Genau, wir fangen jetzt mal an, alles soweit zu kochen, vorzubereiten. Die Schüler warten schon. Und ich sage lasst ein Abo da und ich verspreche euch, es wird verdammt spannend hier bei Lynn und Dens Dschungeltagebuch. Ciao, ciao.